Hallo, in diesem Video geht es um die Nutzung des Liegenschaftspools. Wir fangen an und nutzen den Liegenschaftspool bei der App-Übertragung. Als erstes erstmal eine allgemeine Einstellung und dann geänderte Liegenschaften, also sprich alle Liegenschaften, die bearbeitet wurden, in den Pool reinstellen. Dann synchronisieren wir und jetzt haben wir 4 Liegenschaften, die bearbeitet wurden gerade heute und das Programm übernimmt die. Wenn man jetzt in den Liegenschaftspool hineinschaut, erscheinen die Liegenschaften dort. Jetzt weiß Kamin, welche Liegenschaften bearbeitet wurden am heutigen Tage. Dann gehe ich auf Rechnung, Rechnung fortlaufend, hake Messrechnung an, drücke auf den Pool, drücke auf Pool in Auswahl übernehmen und drucke diese Auswahl in den Druckpool. Nun wechseln wir zur Bundeskyro-Bescheinigung. Die Nummern der Liegenschaften bleiben erhalten und auch die drucken wir in den Druckpool. Wenn wir jetzt in den Druckpool reinschauen, sehen wir dort schön sauber Rechnung, Messung, Bescheinigung, Messbescheinigung, Rechnung, so wie sich das gehört. Den Liegenschaftspool kann man weiterhin füllen über Listen. Wenn man in diesem Beispiel auf Feuerstättenliste geht und wir suchen einfach mal von 1 bis 100, ich werde das gleich auch abbrechen noch, damit das nicht so lange braucht, weil die Systematik wird auch so klar, und suchen nach Kesseln des Herstellers Buderus. Die Liste erstellen. Jetzt breche ich das mal ab und ich drücke da auf diesen Knopf und mit dem kann ich dann diese Liegenschaften in den Liegenschaftspool übernehmen und habe sie dann für weitere Filterungen zur Auswahl. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Bis zum nächsten Video.